Bob de Boumer Bob de Boumer sicher klar. Schuba Mokorangschli fällt sie auch. Das Kränli und Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Bob de Boumer können es flicken. Bob de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal stehen sie Gumpen. Bob de Boumer können es flicken. Bob de Boumer sicher klar. Noch ein bisschen rechts. Und jetzt über links. Und immer ein bisschen im Kreis rum. Und jetzt wieder runter. Aber fein. Kannst fahren, Kevin. Kein Problem, Bob. Ich heiße Traktor Kevin und bewege die Sachen immer fein. Bravo, Kevin. Sind wir bereit, Orangeli? Orangeli. Hallo, Orangeli. Lass zu, Orangeli. Komm, Orangeli, wir müssen arbeiten. Du auch, Schuba. Piparap, Bob. Also, Kollege, los geht's. Können wir schaufeln? Sicher klar! Ich weiss nicht recht. Lisette, es gibt's morgen. Lisette, wo ist die Katze? Sonst verpasst sie doch ihr Morgen nie. Hast du die Lisette irgendwo gesehen, Mocke? Leider nein. Oh, sie ist sicher nicht weit fort. Sicher nicht. Hey, Pipsi, ich weiss, du hast Schiss vor Katzen, aber die Lisette macht dir nichts. Also, Kollege, da gibt's ein Loch. Oh, wir sind aber ein bisschen sehr nah beim Lumpen. Wenn der rum ist, geht nämlich meistens etwas schief. Was? Mein Freund Lumpen? Mach dir keine Sorgen, Kränli. Er lacht einfach gern, das ist alles. Also, Kränli, ist doch nicht so ein Scheisshas. Hey, Kollege, wir sind da zum Arbeiten. Schon vergessen? Genau, Bob. Können wir's flicken? Sicher klar! Ich weiss nicht recht. Gut, Schuba, noch ein bisschen mehr links. Ciao zusammen. Pass auf, Kränli, ein bisschen mehr rechts. Lisette! Lisette! Ich bin sicher, die Lisette schläft irgendwo tief und fest und weiss nicht, dass Rita sich so viel Sorgen macht. Ich sehe nicht, was die Rita für ein Problem hat. Die Lisette kommt dann heim, wenn's ihr passt. Lisette! Lisette! Ah! Oh, das ist jetzt nicht so schlau gsi von mir. Also, Kränli, platziert doch das Rohr. Gerade neben der Grube. Oh nein. Puh, gerade noch verwünscht. Pass ein bisschen auf, Kränli. Hast es fast fallen lassen. Puh, Zeit für eine Pause. Weil es gibt nämlich noch ein anderes Loch, das man muss füllen muss. Das Loch in meinem Bauch. Das 9. Brötli. Ich müsste eigentlich Briefe schreiben, telefonieren, Fax schicken. Und was mache ich? Ich suche unser vermisstes Kätzli. Grüezi, Bauzentrum Bob. Grüezi, Frau Neuenschwander. Ja? Ja, morgen könnt ihr es anschauen. Abgemacht, er kommt auf die 3. Gut, auf Wiedersehen. Ich gebe es auf. Ich weiss einfach nicht, wo die Katze ist. Ausser, wenn sie mit dem Bob mitgegangen wäre. Ah. Hallo? Hallo? Ups. Bob? Hallo? Hi Bob, also endlich verwünsche ich dich. Da ist Rita. Los mal, die Lisette ist verschwunden. Ist sie etwa bei dir? Bei mir? Nein. Keine Lisette ist um, Rita. Oh, am Gähnen an bist du müde? Nein, ich hab das nicht gerne. Vielleicht ist ja das Krähnli gestern zu spät ins Bett oder der Mocker oder das Orangeli. Mach dir auf jeden Fall keine Sorgen, Rita. Die Lisette kommt schon wieder führen. Katzen sind halt einfach unabhängig, weisst? Wahrscheinlich hast du recht. Aber es ist ganz untypisch für die Lisette, dass sie es zum Morgen verpasst. Bis nachher, Bob. Genau, Rita. Bis nachher. So, vorwärts, Kollegen. Die Pause ist fertig. Komm, Krähnli, wir müssen das Rohr platzieren. Oh, also gut, Bob. Bin ich froh, dass der Lumpen fort ist. Los, komm, Krähnli. Lüpf das Rohr. Oh, Pass auf! Pass auf! Oh, du hast mich richtig verschreckt. So ein Spaß. Das ist überhaupt nicht lustig, Lumpen. Wegen dir hat's fast ein Unglück gegeben. Entschuldigung, Bob. Ich habe nur einen Witz gemacht. Ich habe es nicht böse gemeint, wirklich. Sag das gescheiter im Krähnli, Lumpen. Also gut. Entschuldigung, Krähnli. Das ist doch kein Problem für mich. Schon vergeben, Lumpen. Du würdest auch gescheiter die Vögel auf dem Bus in den Gemüsefeldern verschrecken. Ja, Bob. Entschuldigung, Bob. Der Lumpen ist am Gumpen, Bob. Also, Krähnli, dann probieren wir's nochmal. Ja, das sieht nicht schlecht aus. Hä? Hä? Jetzt kommt dann gerade der Bob zurück und Lisette ist immer noch nicht da. Was sollen wir noch machen? Fertig. Feierabend allerseits. Hurra! Juhu, wir sind zurück. Auf, Krähnli! Auf! Was ist los, Rita? Du siehst aus, wie wenn dir der Kuchen verbrannt wäre. Es ist wegen der Lisette. Wir haben sie verloren. Lisette, da bist du ja. Oh. Also wirklich, Bob, du hast doch gesagt, du wüsstest nicht, wo sie sind. Ich habe es wirklich nicht gewusst. Vielleicht hat sie sich versteckt. Na ja, zum Glück ist sie gesund wieder zurück. Ich habe noch die Rechnungen fertig geschrieben, Bob. Ich tue sie auf dem Heimweg im Briefkasten. Oh, danke, Rita. Was mache ich auch ohne dich? Gute Nacht, Bob. Gute Nacht, Rita. Tschüss, Bob. Tschüss, Lisette.